Die erste Zutat, relativ logisch für Knoblibrot, nehmen wir Knoblimarinade. Wir geben den Pfupf Knoblimarinade dazu, nicht zu viel. Ich So, mache dann- genau gleich. Okay. Ich gebe für dich ein bisschen dazu, weil ich habe das Maß natürlich. Oh, perfekt. Und das Ganze wieder sauber untereinander machen. Also ich würde sagen, für die, die nicht so das Maß haben, so, es ist so Baumnussgroß. Eine Baumnussgröße dazugeben, genau. Ah, es riecht mega. Sehr gut. Wow. Jetzt kommt natürlich auch der ganze Knoblauchgeschmack füre. Das war eine super Idee gewesen mit dem zweiten. So, Gut. So. Und jetzt seht ihr selber, es gibt so viele schöne Massen am Schluss. Schöne Farbe. Schöne Farbe, wo man natürlich danach schön drauf streichen. Jetzt würde ich bei mir noch ein bisschen, ihr seht, ich habe ein paar Küttchen aufgestellt, weil reines Knoblauchbrot sieht immer relativ langweilig aus, von der Farbe her. Und wir geben jetzt einfach noch ein bisschen Struktur dazu, zum Beispiel mit ein bisschen Schnittlauch.